Hallo und herzlich willkommen hier bei Enthusiamoba. Schön, dass ihr wieder dabei seid und mich rund um meine Modellbahn in Spur N begleitet. Ich bin der Louis und dieses Mal geht es weiter mit dem Schattenbahnhof. Mehr dazu nach dem Intro. Ja, weiter geht's mit dem Schattenbahnhof. Beim letzten Mal hatte ich ja die Umfahrung gebaut. Jetzt werde ich als erstes mal die ganzen Weichen anschließen. Dazu muss ich die Kabel verlängern. Auch da nehme ich euch selbstverständlich mit. Aber das eigentliche Bauthema ist jetzt wieder eine Erweiterung. Und zwar baue ich hier die Abstellung jetzt auf mit 3 vierfachen Gleishafen. Hört sich jetzt toll an, sind Abstellungen. Schaut es euch einfach an. Habt einfach Spaß beim Zuschauen und nach dem Film sehen wir uns wieder. Ja, beim Verlegen und Anschließen von Weichen kommt man immer wieder an die Kabelgrenzen. Die sind ja nicht endlos lang, die Dinger. Und da gibt es für mich halt 2 Varianten, wie man diese Weichenkabel sinnvoll verlängern kann. Das eine ist, sage ich mal, der Klassiker. Da wird halt ein Stück Kabel angelötet und die Lötstellen mit Schrumpfschlauch isoliert. Das zeige ich gleich hier mal im Detail und zum Schluss zeige ich euch noch eine zweite Variante. So, ich löte die ab, weil ich bin ein Freund davon, auch Stecker etc. alles immer wieder zu verwerten. Was hier als Schaltdrähte bei den Fleischmännern grün und rot ist, ist bei den Minitrixern halt grün und gelb und der rückführende Leiter ist halt bei den Fleischmännern der schwarze und beim Minitrix der weiße. Von daher kann man da eigentlich nichts verkehrt machen. Jetzt fädeln wir das Kabel noch durch. Ja. Und auf der anderen Seite werden die Kabel halt dann hier an den 4018er aufgelegt. Und dieser schwarze Anschluss von Fleischmann bzw. der weiße, der kommt dann hier auf den C-Anschluss und die Schaltdrähte kommen dann jeweils auf 1,2, auf die Klemmen 1,2 oder so weiter. Ich habe mir hier eine bestimmte Reihenfolge gelegt, weil die Weichenlage selber, ob jetzt gerade oder Kurve, wie die gerade eingestellt ist, das kann man in der Software generell einstellen, unabhängig davon, ob es ein Train-Controller ist oder ob es auch in der Z21-App ist. Die Weichenlagen können separat bestellt. Deshalb lege ich die alle hier gleich auf. Ja, und wie der ein oder andere bestimmt schon gesehen hat, nutze ich verdrilltes Kabel. Wie ich das gemacht habe, das habe ich ja schon mal gezeigt. Das verlinke ich euch gerne nochmal. Ja, das nutze ich für alle Arten von Schaltdrähten, also sprich auch für die Weichenschaltung. Meldedrähte verlege ich einzeln. Da hatte ja der Andi 63 schon mal einen ganz tollen Film gezeigt, den verlinke ich euch auch. So, und das ist für mich die zweite gangbare Variante. Das ist der Einsatz von solchen Radioklemmen, wo dann der eine Anschluss hier aufgelegt wird, der andere eben hier auf der anderen Seite. Und damit sind die Kabel sauber und zuverlässig gebrückt. Und so kann es dann im Anschluss aussehen. So, nachdem ich also jetzt die Magnetschalter in Betrieb genommen habe, die Kabel verlängert habe, machen wir weiter mit dem Gleisplan. Das ist also jetzt der Stand der Dinge, der jetzt aktuell funktioniert. Jetzt gucken wir mal weiter. Jetzt werde ich dann diesen Teil hier aus dem Gleisplan aufbauen, die Gleishafen. Und da gibt es natürlich auch Besonderheiten, und zwar hier mal symbolisch dargestellt die Übergänge. Und da kann man dann sehen, es geht ein Block komplett von dem einen Segment zum anderen, also dieses Abstellgleise da, diese 12. Und wie ich die dann miteinander verbinde, das zeige ich euch hier auch. Ja, und eine weitere Besonderheit sind halt eben diese 4 Gleisstücke an sich. Auch da werde ich einen Übergang machen mit diesen Übergangsplättchen oder Segmentübergangsplättchen, allerdings nach eigener Bauart, wo alle 4 Gleise drauf sind. Schauen wir uns auch an. Also, viel Spaß beim Zuschauen, dann fangen wir jetzt mal an.
Ja, im nächsten Schritt habe ich mir erstmal hier Musterschienen drauf montiert auf dem Brett. Daran werde ich dann später hier demnächst die Schablonenbreite ausrichten, damit ich die verschieden einstellen kann. Ich habe in Summe 3 verschiedene Abstände. Einmal hier von einer Gleisharfe, und zwar diese 4 Abstellungen zueinander. Das ist der schmalste Abstand. Dann der Abstand von einer Gleisharfe zum nächsten, das ist der hier. Und dann gibt es noch einmal von der obersten Gleisharfe zur Umfahrung, das ist der breiteste Abstand, das ist dann der hier nochmal. Und ja, dann kann ich mir auf die ganzen Anlage meine ganzen Schablonen, die ich habe, entsprechend ausrichten. Ja, und anschließend dann die Gleise verlegen. Gut, wie immer fange ich jetzt erstmal an, die Schienen auszulegen, erstmal Probe legen, um zu gucken, ob ich alle Teile hier vorhanden habe, ob das mit den Abmaßen passt und so weiter und so weiter. Wie ihr seht, arbeite ich hier mit vorgefertigten Artikeln. Ja. Und die setzen wir jetzt erstmal ein und dann gucken wir mal. So, im nächsten Schritt geht es erstmal darum, die Geometrie mal auszulegen, gucken, ob es passt. So richtig auch ein bisschen Zeit lassen, auch mal gucken, ob da auch alles sauber liegt, ob die Schienenstöße schön geschlossen sind. Ja, und danach werde ich alle Gleise jetzt hier erstmal bis hier zur Kante auslegen. Dann werde ich die markieren, wo die getrennt werden müssen, weil hier kommen ja dann später die Übergänge hin. Gut, dann lüfte ich jetzt mal das Geheimnis, warum ich denn diese 4 Gleise hier, diese Hafen so nebeneinander schon mal hier als Schablonen aufgelegt habe. Ganz einfach, ich arbeite jetzt auch wieder mit diesen Schienenübergangsplatinen, nur diesmal möchte ich halt alle 4 Gleise gleichzeitig solche Platinen einsetzen, damit ich dann über die gesamte Breite halt die Stabilität habe. Die gibt es aber einzeln so nicht zu kaufen, deshalb fertige ich mir die jetzt an. Und zwar habe ich mir dafür hier eine ganz normale Platine besorgt, auf der einen Seite Kupfer beschichtet, auf der anderen Seite halt eben das normale Platinenmaterial. Da habe ich mir jetzt quasi aufgezeichnet, wo ich schneiden und wo ich trennen muss. Das sieht im ersten Blick jetzt alles gleich aus. So werden die ausgeschnitten und hier an den Linien werden die halt getrennt werden, klar, damit ich zwischen den Gleisen keine Schlüsse habe. Und auch unter den Gleisen untereinander keine Schlüsse. Dann habe ich einen kompletten Streifen und diesen Streifen werde ich dann hier unten drunter anbringen. Und so habe ich dann nachher schon die vernünftigen Abstände einer gesamten Harfe. Gut, dann melde ich mich wieder, wenn ich die Dinger geschnitten habe und wenn es ans Löten geht. So, das sind dann jetzt diese Platinchen und hier kommt dann jeweils nachher die Schiene drauf. Und so habe ich dann nachher einen kompletten Verbund. Genau das möchte ich so haben. Dann werde ich jetzt als erstes nochmal die Oberflächen hier aufpolieren, damit sie nachher besser zu löten sind. Ich denke, hier kann man den Unterschied ganz gut erkennen und das mache ich dann jetzt erstmal mit allen, bevor es ans Löten geht. So, bevor ich die jetzt noch verbaue, prüfe ich erstmal, ob diese einzelnen Felder wirklich voneinander isoliert sind, damit es keinen Schluss gibt. So, jetzt wird es deutlich. Hier ist ein gesamtes Übergangsplatinchen. Wenn ich das jetzt löse, dann kann man jetzt deutlich sehen, das ist der Modulübergang. Die sind hier miteinander verlötet. Jetzt kann ich die hier unten einmal komplett draufkleben und so habe ich einen sicheren Halt am Segmentübergang. So, das sind also jetzt die Segmentübergänge für eine Harfe und davon gibt es halt dann jetzt 3 Stück. Das sind also die Teile, die jetzt hier ausgezogen werden können und dort angestöpselt werden. Und ja, ich verspreche mir davon eine hohe Stabilität. So im Nachhinein betrachtet hätte ich auch sagen können, okay, dann hätte ich auch die Platten hier jetzt als Anschlüsse für die Belegmeldung nehmen können. Naja, mal gucken, was sich da zukünftig noch so ergibt. Jetzt sind es einfach nur Übergangsplatinen, die jetzt festgeklebt werden für eben solche Gleishafen. Gut, dann gehen wir jetzt zur Gleisgeometrie, bauen die Dinger ein und sehen uns später wieder. Gut, die ganzen Schienenabschnitte sind dann jetzt mit Kabel versehen und vorbereitet. Dann wollen wir mal ein bisschen Ordnung da reinbringen.
und die Schienenstücke jetzt verlegen, befestigen. Naja, viel Spaß im Zeitraffer. Ja, dieser Abschnitt ist dann jetzt also erstmal komplett verlegt und auch, wie man hier unten sehen kann, aufgelegt. Daran wird halt deutlich, wie einfach es ist, wenn man eine strukturierte Verkabelung ist und das Prinzip eigentlich von vornherein schon feststeht. Gut, jetzt kann man darüber philosophieren, ob man das Kabel unter die Schienen legen will, aber das war ja halt mein Prinzip, weil ich keine Kabel unterhalb des Segments rauslegen will. Das hat einfach nachher später, wenn es dann wieder abgebaut werden soll, irgendwann mal bla bla, dieselbe Story, dass dann unten keine Kabel draus rumbaumeln oder dass auch unten keine Kabel rumbaumeln, wenn meine Enkelin mal da unter der Bahn runter spazieren will und da sich dann möglicherweise verletzen könnte. Das wollen wir nicht. Ja, hier wird es ja auch mal deutlich. Hier kann man das zum einen erstmal ganz gut sehen hier hinten. Also das sind jetzt diese Übergabeplatinchen, die hier festgeklebt sind. Die dienen einfach nur dazu, dass die Schienen geschützt sind und nicht ausreißen können. Und da gibt es jetzt noch ein anderes elektrisches Thema. Jetzt wird es an der Stelle auch mal deutlich, weil hier kann man ja ganz gut den Segmentrand sehen. Also das hier ist hier an der Stelle Segment 1 und das hier ist jetzt schon wieder Segment 2. Aber diese Abstellgleise hier, die werden von einem Belegtmelder von Segment 1 gespeist. Das heißt, diese Kontakte, die sind separat aufgelegt worden und zwar genau gesagt hier, die habe ich an einem Sub-D-Stecker geführt. Weiß nicht, kann man jetzt sehen? Ja, da kann man sehen. Und das ist auch nur zu dem Zweck da, wenn die beiden Segmente mal auseinandergenommen wird, dann ist das die Trennstelle und ansonsten bleibt das natürlich auch verbunden, wie es ist. Ja, so hier wilde Kamerafahrt. Ich hoffe, euch ist nicht zu schlecht geworden. Und dann mache ich jetzt mal weiter und sage mal bis später. So, nachdem jetzt alles verlegt ist, werden dann die beiden Segmente jetzt auch hier mit den Schienen verbunden. Die Schienenverbinder noch ein bisschen ausgerichtet. Und das soll es dann aber auch gewesen sein. Stöße stimmen. Ja, gut, dann schauen wir uns mal das Ergebnis jetzt an. Die Gleishafen sind jetzt dran. So sieht es halt aus. Es ist halt mehr Kabel dazugekommen. Aber der Platzbedarf ist der gleiche, beziehungsweise die Anordnung ist die gleiche. Das sieht relativ vernünftig und sauber aus. Und hier geht es dann jetzt auch weiter. Sind dann die kompletten 12 Abstellungen, 3 Gleishafen. Das sind die Einfahrten. Na gut, hier steht das Stativ halt noch rum. Ja, und hier ist dann die andere Seite. Also das ist die Elektronik aus Segment 1 und da hinten, das war die Elektronik aus Segment 2. Gut, es ist alles angeschlossen. Dann wird es jetzt Zeit, es mal auszuprobieren, die Zentrale wieder einzubauen und dann werde ich anfangen, das Ganze im Train-Controller einzurichten. Ich möchte euch noch auf eine Website hinweisen und zwar ist das digicasewiki.com. Und zwar habe ich da was gefunden, denn ich hatte hier ein Problem mit meinen Belegtmeldern, dass die belegt angezeigt haben, obwohl gar nichts drauf stand. Das hat sich dann beispielsweise so angeschaut. Moment, ich zeige euch das mal. Da flackert und flickert dann irgendwas und ja. Und wenn man dann hier auf diesem Wiki dann nochmal nachliest, dann kann das unterschiedliche Ursachen haben, die hier auch beschrieben steht. Unter anderem, dass vielleicht Differenzen in der Gleislänge gibt. Und da gibt es einen Tipp, dass man nämlich genau so zwischen einem Belegtanschluss und der eigentlichen Einspeisung einen 470 Ohm Widerstand einlötet. Oder beziehungsweise hier steht mit 470 Ohm beginnend, niedriger nicht, weil sonst wird dann die Belastung auf dem jeweiligen Port zu hoch, eher höher. Und ja, das kann man dann ausprobieren. Bei mir haben die 470 Ohm gepasst, es hat funktioniert und ich habe mir dann auch Lötleisten aufgebaut, indem ich dann für meine Abstellung der Gleishafen die Einspeisung erstmal komplett darauf aufgeführt habe und im Grunde habe ich
jede Belegmeldung aus der Harfe über einen mit so einem 470 Ohm Widerstand, wie steht es in der Überschrift, unempfindlicher gemacht. So, dann zeige ich euch jetzt noch mal kurz diese Lötleisten, auf denen ich dann die Widerstände aufgelötet habe. Das ist dann die Lötleiste, auf dem die Widerstände drauf sitzt für den kompletten Schattenbahnhofsbereich bzw. für die Abstellung. Hier hinten habe ich noch mal eine für eventuelle Fälle, denn wenn man sieht, dass das so belegt ist, dann wird es nachher da hinten deutlich zu eng, um irgendwelche Widerstände da aufzulegen. Und darum habe ich diese Kontakte hier mehr oder minder bei Bedarf hier ausgeführt. Und da kann ich dann bequem die Widerstände auflöten. Ja, beschriftet, so wie es sich gehört. Das noch als kleiner Tipp nebenbei. Und so sieht es aus. Wenn die Widerstände eingebaut sind, gibt es auch ein klares Belegtbild. So, dann kommen wir nochmal zum Stresstest. Ich habe ja gesagt, dass ich jeden Bauabschnitt ausgiebig testen werde. Und so habe ich jetzt halt die komplette Abstellung bzw. alle Gleishafen nun mit Fahrzeugen und kompletten Garnituren versehen. Und die werde ich jetzt die Reihe nach ausprobieren. Und dazu habe ich mir wieder eine Tabelle vorbereitet. Die zeige ich euch jetzt auch nochmal. Ja, und das ist also jetzt hier die Tabelle, in der ich alles notieren werde. Ich werde also quasi jeden Zug in jede Abstellung mal einfahren und werde mir dann hier mit so einer mit so einem Zahlenkürzel werde ich mir dann eintragen, was dort passiert ist. 0 bedeutet fehlerfrei und am liebsten würde ich natürlich alles voll mit Nullen haben. Aber mal schauen, wie die Tatsache nachher aussieht. Dann wünsche ich euch jetzt erstmal viel Spaß mit den Zugaufnahmen, die so zwischendurch mal da jetzt funktioniert. Und wir sehen uns dann gleich wieder.
Okay, und jetzt sage ich mal, sind es 288 Zugfahrten und ein paar Tage später, damit ist die Tabelle dann auch endlich gefüllt. Hat Mörder Spaß gemacht, das muss man dann schon sagen. Aber ich denke auch, dass sich die Arbeit eigentlich lohnt, weil es wird doch einiges deutlich. Also hier nochmal zur Wiederholung, das sind die Garnituren, die ich hatte. Und hier sind nochmal die Abstellungen, die 12 Gleise. Und die bin ich einmal vorwärts befahren oder habe die einmal vorwärts befahren. 12 mal 12 sind halt 144 Fahrten. Und das Ganze nochmal rückwärts, dann bin ich bei 288 Fahrten. Und das Schöne, was man hier schon mal sehen kann, es waren von diesen 288 Fahrten waren 260 fehlerfrei. Das sind schon mal rund 90%. Da bin ich eigentlich sehr, sehr zufrieden mit. Gut, jetzt kann der ein oder andere sagen, ja, das ist aber nur Note 2, weil die Note 1 fängt aber erst bei 92% an. Ja, macht das mal nach. Ne? Ja, was man hier besonders gut sehen kann, ist, oder andersrum, was habe ich gemacht? Ich bin also mit jedem Zug in jedes Gleis eingefahren und habe dann mir angeschaut, ob ein Fehler aufgetreten ist oder nicht. Wenn nein, dann hat das Ganze eine 0 bekommen. Wenn ja, dann fortlaufend, wie die Fehler passiert sind, habe ich hier eine Nummerierung gemacht. Also der erste Fehler, der aufgetreten ist, war das hier, das Ruckeln mit diesem Mannschaftswagen. Der ist teilweise entgleist. Der zweite Fehler, der aufgefallen ist, waren bestimmte Kontaktprobleme und so weiter und so weiter. Also in Summe waren es 8 verschiedene Fehler. Und ja, das ist dann einfach halt so. Und jetzt kann man die Fehler auch an sich relativ schnell bewerten. Man sieht ja ganz deutlich, es gibt hier zum Beispiel Gleis 7 Wiederholungen. Erstaunlicherweise nur vorwärts, rückwärts nicht. Aber so erstaunlich ist das halt nicht, weil hier ist quasi ein Kontaktproblem gewesen an Gleis 7. Ich sage ganz bewusst gewesen, weil behoben habe ich das jetzt schon. Da musste ich halt noch mal ein bisschen Strom ans Gleis legen, also nur noch eine Brücke legen und damit war der Kontaktfehler hier behoben. War hauptsächlich vorwärts, das lag einfach auch daran, weil die Loks hier angefahren sind, noch nicht genügend Schwungmasse haben und da an der Stelle stehen geblieben sind. Das konnte man also hier, kann man das ganz gut erkennen. Gleis 7 war ein Problem. Genauso wie hier auf Gleis 1, da gibt es auch ein Problem, nämlich der Fehler, dass an einer bestimmten Stelle bzw. eine Weiche nicht geschaltet hat, beziehungsweise sie hat geschaltet, fiel aber dann wieder immer in die Ausgangslage zurück. Da blieb mir nichts anderes übrig, als den Magnetschalter zu tauschen. Auch der Fehler ist jetzt mittlerweile behoben. Und das heißt, die eigentlichen Gleisfehler, wenn man das so formulieren darf, die sind jetzt alle behoben. Dann gibt es hier so vereinzelte Fehler noch. Man kann es nämlich auch hier eine Waagerechte lesen. Da kann man nämlich sehen, hier beim Bauzug, egal fast bei welchem Gleis das war, immer der gleiche Fehler, immer wieder der Mannschaftswagen, der aufgefallen ist. Auch das habe ich gemacht. Der war an sich erstmal etwas leichter, den habe ich was beschwert und an einer Achse passte halt die Abmessung nicht, musste man noch was nachjustieren und dann ging es. Ja, und dann gibt es hier halt vereinzelte Fehler. Hier ist nochmal eine Wiederholung, 7, das war entgleist bei der Umfahrung an einer bestimmten Weiche und das war, der Erzzug, genau. Da war das der Vorläufer, der rausgesprungen ist und den Vorläufer, den hat man, da gibt es ja eine Kontaktfeder, da hat man den Druck ein bisschen, habe ich da erhöht und siehe da, auch der fährt jetzt einwandfrei. Das heißt, wenn ich die ganzen Fehler jetzt wegmerzen wollte, dann habe ich hier ein paar 90%, also ich glaube, mit dem Ergebnis kann ich durchaus zufrieden sein. So. Also, wie man sieht, ist so eine Tabelle sehr, sehr hilfreich. Man kann schnell erkennen, ob es jetzt vielleicht um ein Gleisbauproblem handelt oder, wenn man es in der Waagerechten liest, ob es vielleicht ein Problem an der Garnitur ist. Ja, das soll es jetzt erstmal gewesen sein. Ich denke, wir sehen uns jetzt gleich vor der Kamera wieder. Ja, was soll ich sagen? Unverhofft kommt oft. Und wie sollte das anders sein? Nach den ganzen Tests hat mir das eigentlich besonders gut gefallen, wie die Züge in die andere Richtung reingefallen sind. Und zwar komplett entgegengesetzt, was ich eigentlich früher geplant habe. Naja, und da gibt es aber eine Lösung für.
Ich denke mal, ich muss mir mal Gedanken um eine Kehrschleife machen und vielleicht etwas anders die Zufahrt noch ein bisschen gestalten, aber das wird dann ein Thema vom nächsten Mal sein. So ihr Lieben, das war's wieder mal. Wenn es euch gefallen hat, dann freue ich mich über euren Daumen nach oben, aber ganz besonders auf euren nächsten Besuch. Und damit ihr die Fortsetzung nicht verpasst, lasst mir einfach euer Abo da. Das Glöckchen noch einschalten und dann werdet ihr automatisch hier vom Kanal unterrichtet, wenn es denn hier wieder was Neues gibt. Also dann, ich wünsche euch eine schöne Zeit, macht's gut, bis zum nächsten Mal. Tschüss, euer Louis.